Ich hab Angst. Scheiße, hab ich Angst. Giala Olla, die Waldfee. Fuck. Allez, let's go. Hallo zusammen, ich bin der Dani von Flusswellen Bern. Hallo zusammen, ich bin der Manu von Bungee Surfen Bern. Ich bin der Julian von Yard Surfboards. Wir sind Pioniere vom Bungee Surfen. Wo wäre ich der Nico? Nico ist heute der einzige Schüler, wir gehen jetzt mit ihm auf die Aare. Aber so geht es noch nicht, geh dich mal umziehen. Also yes, das sieht schon gut aus. Die anderen sind schon im Wasser. Hier dein Brett, kannst schon gleich reingehen zu ihnen. Gut Nico, dann nimmst du das Brett auf die rechte Seite, das Händchen in die linke Hand. Du schaust, dass der Ellbogen schön am Körper anliegt. Und dann legst du einfach mal auf das Brett und gehst raus in die Strömung. Ein weiterer Schritt ist der, dass du dann mit der rechten Hand vorne hinaus nimmst, das Brett drehst, gegen die Strömung, draufknäulst, hinten runterkippst, den Hinterfuß und dann den Vorderfuß auf das Brett stellst und dich gegen die Strömung stemmst, für das du dann aufstehen kannst. Brutal anstrengend. Ich habe ihn nicht aufbekommen, muss ich sagen. Also das Brett nicht aufbekommen. So, nächste Runde, komm, ab ins Wasser. Ei, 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 ei. Die Steine, das ist das erste Hindernis. Die Arme vorne, lehn dich ein bisschen vorne jetzt, gegen die Seile. Ja. Geniert. Versuch 520. Das gehört an mir. Da ist ein Lobster im Wasser. Hey Nico, das wär's gewesen. Marzili ist unten links. Bis zum nächsten Mal.